Hoi mitenand. Freitag, Nachmittag, so kurz vor dem Wochenende. Und jetzt kommt Steffi noch mit einem Stream daher. So, jetzt habe ich hier mal wieder, huere komisch, mega Problem mit dem Chat. Und überhaupt irgendwie hat da irgendjemand etwas umgestellt, glaube ich. Ich sehe irgendwie nur noch die Hälfte. Ja, hoi zusammen. Ich hoffe, es geht euch gut, ihr habt eine gute Woche gehabt. Und ja, habt hoffentlich ein bisschen Sonne getankt. Weil es könnte durchaus sein, dass es die letzte Möglichkeit ist, jetzt noch heute, wo ab Nachmittag, ein bisschen später und vor allem den Morgen und vor allem der Woche, also nächste Woche, ist richtig wüst Wetter. Und das wäre ja natürlich mega schade, dass, wenn wir schon mal schön Wetter haben, wenn ihr das ja, nicht könntet geniessen. So wie ich, wo ich bin hier und tu game auf Arbeitszeit, yay! Genau, ich habe heute ein Spiel also mitgebracht für euch, das schön in mein Lieblingsgenre reinpasst. Und zwar, ich sage, also es ist mein Lieblingsgenre, ja, Indie-Game. Und zwar ein kleines storybasiertes Action-Indie-Game. Hey, Swiss Squell, salut, ich hoffe, es geht dir gut. Bist du schon ready fürs Wochenende? Hast du schon etwas geplant? So. Ui! Oh, Samascha ist da. Hey, Samascha! Hey, sag mal, seid ihr eigentlich auch Fantasy Basel? Also Samascha, du tust ja cosplayen. Du bist sicher erfahrbar, oder? Jupp, grob. Grad Feierabend. Oh, grad Feierabend gemacht. Mega chillig. Hure gut. So früh schon. Ah, das sollte ich eigentlich auch anfangen. Vor allem am Freitagnachmittag und vor allem, wenn es schön Wetter ist und dann im Sommer. Ich habe mir vorher überlegt, so wie ich Sachen im Sommer mache, ob ich jeweils so früher Feierabend mache oder ob ich über den Mittag ein bisschen länger Mittag so mache, dass ich jeweils irgendwie in die Aare kann, irgendwie einen Aareschwumm machen über den Mittag oder irgendwie so 2 Stunden Mittag, dafür mal einfach ein bisschen länger arbeiten oder halt nicht Mittag machen, also nicht länger Mittag machen, dafür früher Feierabend und nachher in die Aare und ein Feierabendbier. Ah, bin noch wer weiss, was ich will. Eins von beidem. Hey Nico, bist du hässig? Was ist los? Ist das jetzt eine Scherzfrage? Ja, ich bin alle 3 Tage. Ja, nein, also bei dir ist ja eigentlich klar, dass du da bist. Bei dir habe ich gar nicht anders erwartet. Eigentlich. Aber ja, in dem Fall machst also andere Frage für dich, Samascha, machst du einen Cosplay-Wettbewerb mit? Heimvorteil. Ah, du wohnst in Basel. Ah ja, chillig. Ja, mega gut. Ja, dann musst du umso eher gehen, das ist es so. Vor allem, wenn du noch heim kannst pennen, ist natürlich schon chillig. Ja, hey, pennen können wir nicht. Für uns ist es ein bisschen weiter weg. Aber ja, wir haben immerhin Hotel. Also, einmal für mich, ich wohne zu Basel, zu Bern. Jesus, zum Glück, nein, ich will nicht zu Basel wohnen. Bern ist super, ich liebe Bern. Hey, wenn ich zu Basel würde wohnen, könnte ich nicht einfach über einen Mittag oder einen Feierabend in die Aare gumpen. Und das ist schon geil. Ich habe dort einen mega Vorteil. Jetzt mache ich alle neidisch. Und zwar wohne ich wirklich einen Katzensprung von Aare weg. Also wirklich so schnell einen kleinen Hang runterruggeln und dann liege ich schon in Aare. Und dann kann ich mich einfach runtertreiben bis zum Marzili. Es ist super! Und es ist wie 2 Sommer in dieser Wohnung und I love it. Was leider nicht, hat mir nicht gelangt, zum neuen Cosplay zu machen. Ah, musst du da jedes Mal ein neues Cosplay einreichen, Samascha? Ey, hallo, wir haben Rhein. Der Rhein ist nicht das Gleiche. Rhein ist nicht Aare. Auf dem Rhein kannst du nicht Aare böteln. Das heisst, es gibt einen Grund, warum es Aareböteln heisst. Nein, aber verstehe ich natürlich schon. Egal ob Rhein oder Aare im Sommer, Hauptsache kühls nass. Aber ist das bei euch in Basel auch so ein, also in Basel auch so ein Ding? Mit den Gummibötli den Fluss ab. Ich kenne eben in Basel echt einfach viel zu wenig aus. Von dem her habe ich leider absolut keine Ahnung. So, jetzt muss ich da noch schnell etwas posten. Heute live. So. Da ist Schnee wegen Schiffverkehr. Eben, siehst du? Da haben wir es, Samascha. Genau aus diesem Grund. Aare über Rhein. So einfach ist es. Genau aus diesem Grund. Hey, ich meine, da hast du einen Fluss in der Stadt, wo durch die Stadt durchfließt, und du darfst nicht mal böteln drin. Sorry, aber 100 plus Punkte für die Aare, minus 100 Punkte für den Rhein. Das ist doch voll lame. So. Wir machen jetzt ein bisschen Basel-Bashing. Nein, natürlich nicht. Ja, alles hat seinen Vorteil. Aber Bern hat zwei. Basel ist eine Handelsstadt. Ja, siehst, Handelsstadt hat nicht nur Vorteile. Das siehst du jetzt. Wegen dem Schiffsverkehr. Kannst nicht go reinböteln. Reinböteln wäre nämlich durchaus ein Ding, das ich mir vorstellen könnte. Aber durch das, dass das natürlich der Handelsverkehr mit dem Schiff nicht möglich macht, ist blöd. So, ich habe jetzt mal hier unser Game gestartet. Und zwar spielen wir heute Ravenlok. Das ist ein Indie-Game von Microsoft. Also der Entwickler ist Coco Cucumber und die sind so ein bisschen spezialisiert auf so einen Voxel-Style. Ein Voxel ist so ein 3D-Pixel-Style. Und die haben ein neues Game rausgebracht. Das ist gestern rausgekommen. Es heisst Ravenlok. Und aus irgendeinem Grund ist es winzig. Oder meine Auflösung ist auch zu gross für das Game. Ich meine, ja, mein Monitor ist echt zu gut. Das heisst, ich muss hier im Hintergrund noch schnell. Oder beziehungsweise, vielleicht kann ich es einstellen in den Optionen. Ich muss schnell schauen. Die Musik ist auch schon mal schön. Hört ihr das? Wow. Ich ein bisschen leiser machen. So. Da, Video Fullscreen. Ja, das sieht doch schon besser aus. Perfekt. So, noch ein bisschen bessere Auflösung. Tipptopp. Oh. Ah, das ist so schlimm. Das Menü steht still und der Hintergrund wechselt so hin und her. Wenn du so drauf stehst, ist der schlecht. Die Frage ist jetzt so ein bisschen. Ja, ich bin mit Tastatur, ich muss den Controller nicht anschließen. Tipptopp. Oh, sieht cool aus, Leute! Oh, ich bin gehypt. Ich bin auch schon im Rhein schwimmen. Ja, Nico, wir reden nicht vom Schwimmen, wir reden vom Böteln. Gibt jedes Jahr im August das sogenannte Rheinschwimmen. Nur im August, nicht halb so geil wie der Aare, aber voll okay. Voll okay in einem heißen Sommer, das lenkt. Kann ich gelten. Voxels gibt es übrigens auch in der Forschung. Was? In der Forschung, zum Beispiel in Neurologie. Wirklich? Ist das so? Inwiefern? Weiß ich gar nicht. Spannend. I did not know diese. Wie ist es vom Sound her? Ist es für euch okay oder ist es zu laut oder zu leise? Also so Hintergrundmusik und so. Wechseln wir noch Ansicht. So. Schau, das habe ich gemeint. Der Hintergrund bewegt sich so ganz langsam hin und her. Und wenn du die ganze Zeit auf einen Punkt musst starren, weil du im Menü etwas am Basteln bist, dann wird er schlecht. Das ist gemein, aber das ist ja so. So, also, ich habe mir frischen Tee gemacht. Das heisst, ich mache mir auch im Sommer Tee. So, Tee nachher geschenkt, voilà. Ja, ich weiss, ich bin Bulk Antelope. Das ist so ein random generated Name, den wir einfach gelassen haben. Ich habe gefunden, ach komm, warum Namen ändern? Das ist voll okay, lassen wir den. Nie passenderen Namen gesehen. Excuse me? Jetzt muss ich aber überlegen, ob das nett gemeint ist oder eher angriffig. Wir reden dann nochmal, aber es ist unter vier Augen, Nico. Ich muss jetzt lurken, du weißt. Yes, viel Spass bei diesen Zahlen. Und wir hübschen alle anderen. Wir stürzen uns in das neue Abenteuer. Was meint ihr? Ich freue mich, weil ich habe gefunden, das Spiel, also das Game, Ravenlok, es ist gestern rausgekommen und ich musste wählen. Also wir mussten entscheiden zwischen Ravenlok und Redfall. Und dann ist mir gesagt worden, ah, Steffi, mach nicht Redfall, das ist anscheinend nicht so gut. Und außerdem bin ich jemand, der einfach wirklich auch wahnsinnig nicht gern Shooter hat und düster und plus 18 Spiele. Ich bin jemand, der gerne solche Spiele hat, und darum bin ich froh gewesen, dass es geheißen hat, nein, mach das. Und darum würde ich sagen, wir gehen in ein neues Game rein. Yes, ich will ein neues File. Mein Name. Oh shit. Oh Gott. Okay, jetzt muss ich mit der Pfeiltaste machen. Interessant. Confirm. Natürlich nennen wir uns Steffi. Ist nicht wahr? Macht Sinn, oder? Once upon a time. Also, echt, dass ihr es wisst, ich habe erst den Trailer geschaut. Mehr weiss ich noch nicht über das Game. Ausser eben, dass es im Voxel-Stil gemacht ist. Und schon allein von den Bildern und vom Trailer, die ich gesehen habe, habe ich so das Gefühl gehabt, es ist Alice in dunkel. Also mit dunklen Haaren. Also ja, also ich glaube, es ist ziemlich von Alice im Wonderland inspiriert. Vor allem auch so, es kommt irgendwie ein Spiegel vor, das sehen wir dann auch noch. Aber ja, also F. Können wir da interagieren oder so? Ja, wir können Hunde streicheln, das ist doch auch schön. Okay. Hey, Waffle. Wer heisst Waffles? Natürlich heisst er Waffles, was ist das? Would you like something from this box? Oh. Ein Bogen, ein Hut, eine Sonnenbrille. Es ist sonnig draussen, da braucht man natürlich eine Sonnenbrille. Nice. Jetzt ruft uns noch unser Dad. Ja, ich bin da. Come help us move in. Sind wir gerade neu daher gezogen in dem Fall? Oh. Ja, das kommt gut. Ich sehe das. Ah, das haben wir schon gemacht. Gut. Okay, ah. Z ist natürlich skippen, nicht Y. He? Gut. Ja, easy. In dem Fall laufen wir noch drüber. Gehen wir mal helfen zu. Jö, ist das herzig. Und das sind alles kleine Pixel. Wir haben Blumen, ein Lagerfeuer. Wir können etwas machen. Oder nicht? Ja, wenn der Hund nicht im Weg wäre. Campfires are the best. There are so many good stories to tell. Ah, da ist sie dort. Oh, das Pilze! Sie sind riesig. Vor allem, das sind so Super Mario Pilze. Schaut mal, rote und noch ein blauer. Naja, die sollte man gescheiter nicht essen, sonst hat man noch weirdere Träume als Alice im Wunderland. Hey Dad. Okay. So. Ah, I can't wait to get some fresh vegetables growing here. Ah, willst du Garten machen? Deine Großtante Lina hat anscheinend einen grünen Daumen gehabt. Wahrscheinlich, also, oder vielleicht, hoffentlich liegt es der Familie. Das klingt doch grossartig. Hey, wir sind so happy und glücklich und whatever, dass wir so ein mega Haus vererbt bekommen haben. Vor allem da hinten ist schon eine riesige Scheune, heisst das, wir haben noch Tiere. Was mir jetzt noch gut auffällt, ist, dass die Musik wahrscheinlich ein bisschen laut ist im Hintergrund. Oder hört ihr mich gut? So viel besser als Stadt. Also, hey Leute, kleine Frage. Seid ihr eher so Stadtkinder oder Dorfkinder? Also, wenn ihr euch müsstet entscheiden, ob ihr in der Stadt oder im Dorf müsstet wohnen, wo wäre das? Also, ich muss ja sagen, ich wohne ja in der Stadt, aber Bern ist halt nicht so eine riesengroße Stadt. Und ich habe die Aare nebendran. Was ja eigentlich alles eher so ein bisschen, sag ich mal, ländlicher ist. Aber wenn ich müsste wählen, würde ich, glaube ich, schon definitiv lieber in der Stadt wohnen. Und ja, vielleicht im Alter dann mal irgendwann ein bisschen weiter draussen. Genau, oh, meine Freunde sind in der Stadt. Ja, du kannst neue Freunde machen. Ja, genau, Freunde sind ja so einfach ersetzbar. Hast du gewusst? Aha, das Country-Leben bildet deinen Charakter. Ist gut. Ich würde sagen, but I like my character. Oh. There's always room for improvement. Ja, das ist auch wieder wahr. Absolut. Dad! Als Vorort, Mischvariante finde ich gut. Das stimmt, so ein bisschen Agglomeration, gell, wo du zwar schnell in der Stadt bist, aber nicht so richtig im Tohuwabohu innen wohnst und du bist schnell im Grünen. Mei Steffi, also Entschuldigung, er hat gesagt, ich bin dies, aber okay. Ja, ich weiss genau, was du meinst, Mascha. Ich bin auch so in der Agglomeration aufgewachsen. Aber eben, also hier, ganz ehrlich, hier in der Schweiz können wir ja eh nicht so wirklich vor Stadt bzw. vom Stadtleben reden. Außer vielleicht gerade mal noch so Zürich und Genf. Aber wenn du so schaust, so die wirklich, wirklich grossen Städte, die mehrere Millionen Einwohner haben, also da ist natürlich schon ein krasser Unterschied, ob Stadt oder Land. Bei uns in der Schweiz ist alles so klein und herzig, dass man so schnell von aussen also auf dem Land draussen oder so schnell vom Land in der Stadt innen. Ja, es verschwimmt doch eh alles ein bisschen miteinander irgendwie. Ob wir nicht, wir sollen reingehen. Okay, wir gehen jetzt der Mom helfen. Im Living Room mit den Uhren, nachher dem Vater mit der Werkzeugkiste und sonst noch etwas. Jesses! Hat Madame eine Uhrensammlung? Sag mal. Und ah, dann müssen wir dem Dad noch sagen, dass wir fertig sind. Hey Mom! Look, there's a funny old bookshelf. Was? Das ist endlich ein Bücherregal genug gross für all meine Bücher. Also sie liest, entweder liest sie gern oder sie ist irgendwie Therapeutin oder so, wo sie wahnsinnig viel so Bücher braucht. Oder sie ist selber ein bisschen gestört. Wo, schau mal die Uhren an. Was ich aber irgendwie so, wenn ich so die Uhren sehe im Hintergrund, habe ich irgendwie so das Gefühl, das könnte so verschiedene Boss-Levels sein. Ah. It's great, Mom. Ah, sie ist. Ah, continue with my writing. Okay, sie ist Autorin, also Schriftstellerin. Okay. Also, unsere Großtante war auch eine Künstlerin gewesen. Also sie hat nicht nur einen grünen Daumen gehabt und ihr das eigene Gemüse angezüchtet, sondern sie ist auch noch Künstlerin gewesen. Oder irgendwie etwas mit Kostümmacher fürs Theater oder so. Vielleicht aber auch ein Clockmaker. Ja, das könnte auch sein, ja. Unsere Tante Lina hat uns nämlich, Grosstante Lina hat uns nämlich anscheinend, so wie es aussieht, die Uhren vermacht. Okay, fair. Einfach ist es doch nicht die Mutter, die ein bisschen gaga ist. Ah, ich erinnere mich noch daran, wenn sie uns Geschichten erzählt hat über einen magical place. Oha, ein magischer Ort. Ich konnte nie sagen, ob es ein richtiger Ort war. Aber sehr viele von den Sachen hier sind inspiriert von diesen Trips. Von diesen Trips zu einem magical place mit magical mushrooms oder so. Ah, es ist schwierig zu sagen. Es war fast wie in einem Märchen gewesen. I love fairy tales. Ein anderes Mal. Ja, ist gut. Flowers for the table. Ja, das machen wir. Ist gut. Yes, natürlich machen wir das. Flowers for Mom. Gut. Nein, noch nicht. Gut, so. Gehen wir einfach wieder raus. Wir sind vorher an Blümchen vorbeigelaufen. Das weiss ich gar nicht. Pilze will ich auch eher nicht. Jetzt das Blümchen. Genau. These flowers are perfect. You found a flower. Eine habe ich, aber die kann ich nicht mitnehmen, okay. Das heißt, es sind einfach die Gänseblümchen, oder wie die heißen. Da ist noch eine. Genau. Bing! So. Hier haben wir den Garten, der sehr trist aussieht, aber das kommt dann vielleicht noch. Dort hinten habe ich noch Blumen gesehen. Oh, vielleicht haben wir. Das ist auch cool. Da ist noch eine. Coole Scheune. Ist das ein Hase? Das sind Hasenohren oder so. Kann das sein? Seht ihr? Da ist etwas! Endlich mal Steffi auf Schweizerdeutsch. Griti Bounce. Hoi, wie hast du es? Freust du dich schon aufs Weekend? Hast du noch etwas Schönes geplant? Und ja, mehr auf Schweizerdeutsch, das gibt wirklich nicht viel, gell? Ja, yeah, so, alle Pflanzen. Was können wir hier machen? Ja, die ist leider kaputt. Vielleicht müssen wir es dann später mal noch flicken. Hoppers. Aber da Ist doch wirklich. Ist der immer noch drin? Ah, jetzt ist er weg. Speziell. Also bringen wir der Mutter unsere Blümeli. Es ist aber auch sehr interessant für mich, tatsächlich auf Schweizerdeutsch zu streamen. Das kann ich euch schon mal sagen. Ich meine, ich bin mir ja auch gewandt, also nicht gewandt. Yes. Blume in die Vase. Sehr schön. Ah, wie cool. So, hey Mom. Ich habe deine Blümchen auf den Tisch gestellt. Ah, sehr viel cheerful. More cheerful, gell, finde ich auch. Gut, also. Dann haben wir der Mutter geholfen. Dann müssen wir noch helfen wegen der Uhren. Okay, let me look for a clock tuning key. Oh wow, das heisst, sie will. Oh Gott. Das heisst, wir müssen alle Uhren aufdrehen. Oi, oi, oi. Hoffentlich ticken die nicht. Yes Gott, stellt euch mal vor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sind es 11 Uhren? Oder sind es die vier da rundherum sind Masken, oder? Das sind keine Uhren. Okay. Aber ja, in dem Fall 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, ja, 11 minus 4. Wow. 7 Uhren in dem Fall. Stellt euch vor, die ticken alle und sie laufen alle gleichzeitig. Ah. Ja, das heisst jetzt, wir müssen alle Kisten aufmachen, oder was? Okay. Hui. Wo könnte das sein? Hier haben wir eine Schmine. Das ist ein Schach, okay. Ja, aber hast du mir irgendwie einen Anhaltspunkt? Wo der könnte sein? Ja, sie funktionieren nicht. Wir müssen sie zuerst anschalten. Ist das eine Münzensammlung? Interesting. Ah, ist das etwas? Ah, da ist es. Ja, das ist der Clock Unity. Nice. Sehr gut. Nicht viel forschen, mal ein bisschen nichts machen. Ah, ja gut. Wenn du natürlich schon immer viel zu tun hast, gell? Das ist natürlich schon nice. Wind up the clocks, okay. Die müssen wir mal. Yes, los. Oh Gott. Sie ticken. Oh no. Muss ich die separat? Also, ich habe alle miteinander gerade, okay. Ich habe alle gleichzeitig angelassen. Umso besser. So, gut. Jetzt müssen wir unserem Vater helfen. Der ist draussen. Jesus Gott. Aber sie sind schon cool. Der muss ein Bildchen. Das ist lustig. Und mit den Hasenohren. Die finde ich hübsch. Die gerade die unterste da. Die ist schön. Herzli. Ah, kannst du nochmal zählen bitte? Bist du sicher, dass es 7 sind? Psst, Kriti Bounce. Psst, psst. Was ist denn Waffles? Waffles soll gestrichelt werden. Natürlich. Sehr wichtig. Jetzt gehen wir zum Vater. Wo ist er? Der. Ah, hier ist er. Ah, er hat seine Werkzeugkiste verloren. Okay. Ich bin ziemlich sicher, dass ich sie eingepackt habe. Ja, super. Could you put it in the front of the shed? Wenn ich sie finde. Ja, das ist sicher im Ding innen, nicht? Das ist doch einfach sicher im Lastwagen. Der hat doch nicht richtig geschaut. Ja. Siehst du? So gewusst. Er hat einfach nicht geschaut. Slim. In front of the shed ist die Scheune, oder? Wenn ich es recht im Kopf habe. Die Hasohren sind wieder da! Die Hasohren sind da. Old Barn Key. Das Toolshed. Ja, ich kenne, wo ich das ablassen sollte. Hey, wer ist auch schon so mega gehypt auf nächste Woche? Oder meint ihr echt nicht das? Da hinten hat ja auch noch mal etwas. Aber meint ihr echt das? Ah, der meint das. Okay. Da fand ich es gut. So, dann haben wir fertig geholfen. Das war jetzt sehr, sehr schwierig gewesen. Ich würde einfach aber gerne ins Mystical Land gehen. Da. Ah. Was, ein Greenhouse wollt ihr machen? Ja, gut. Ja, wenn ihr wollt, Garten mit Gemüse und so abpflanzen, würde das Greenhouse so schon noch passen. So, ich bin fertig. Darf ich jetzt bitte in die Town gehen? Mir ist langweilig. I'm bored. Was, hä? Wie kann es denn langweilig sein? Es ist doch so schön hier. Oh yeah. Ich wünsche mir einfach, ich wäre noch jemand anders. Was, er will mit mir morgen gehen, aber er will jetzt gehen. Was? Oh, soll ich jetzt doch in die alte Barn schauen? Okay. You found the key. Oh, nice. Er hat mir den Schlüssel gegeben. Okay, dann können wir gleich schauen. Vielleicht finden wir Lichthasen. Leute, nächste Woche. Heute in einer Woche. Hype ist real. Zelda, Zelda, Zelda. Einfach, dass ihr es schon mal wisst. Kleine Vorab-Info für alle, die, die jetzt hier im Chat sind. Ja, Zelda! Wir, also ich werde morgen, natürlich nicht morgen, aber nächste Woche, also heute in einer Woche am Freitag, Zelda streamen. Es gibt einen kleinen Special Stream mit Giveaways und ich freue mich schon mega. Das wird grossartig. Yay. Yes, ich will aufmachen, bitte. Into the barn. Investigate. Alles anschauen. Das Ding ist ein Spiegel, der sieht mysteriös aus. Was ist das überhaupt? Fernsehen oder was? Ist das ein Zaubererumhang? Nochmal einen. Was haben wir hier? Ein Teeset, okay. Ja, die Mutter hat es vielleicht gern. Vielleicht gefällt es ihr. Da haben wir alte Bilder, die sehen alle cool aus. I bring some to my room later. Yes, die können wir aufhängen, die sehen wirklich nice aus. Oh, das Spiegel, Leute. Was, die Oberfläche vom Spiegel sieht irgendwie komisch aus. Wenn ich eine Putzlampe hätte, könnte ich es putzen. Das heisst, wir müssen etwas finden unter Dings putzen. Also hier haben wir ja schon einen Umhang, der würde sich schon auch eignen, nicht? Ob wir hier innen überhaupt etwas finden oder müssen wir echt wieder rausgehen? Ich will nicht wieder raus. Ich denke, wir müssen aber gleich raus. Hey Schmoker, wie geht's dir? Salü, salü. Ja, wir müssen gleich wieder raus. Schade. Etwas zum Putzen. Kann ich nicht. Ah, ich kann schneller laufen, oder? Ja, hier. Nice. Ich denke so, wenn ich die ganze Zeit so langsam in der Weltgeschichte rumlaufen muss, geht's ja ewig. Schon gesehen wir die mal. Schon, was schon? Schon gesehen wir die mal wieder. Hey, ja, du kannst das sagen. Ich bin fast jeden Freitag nicht ganz da. Yes, Cleaning Cloth, sehr gut. Du, ich bin regelmässig hier am Streamen. Wenn du da nicht bei uns vorbeischauen willst, dann ist das deine, dann bist du selber schuld. Wir treffen uns häufig hier. Nein, aber geht's dir gut, Smoker? Alles gut? Ich habe keine Meetings am Freitagnachmittag und kann dir zuschauen. Geht mir also gut. Sehr schön. Das freut mich doch. Und hey, denk dran, nächsten Freitag Zelda-Stream, hä? Hier auf dem Channel, exklusiv. Hure gut. Letztes Mal hast du einfach Ferien gehabt. Ja, Entschuldigung, es tut mir schon ein paar leid, dass ich ab und zu Ferien habe in meinem Leben. Oh. So. Jetzt haben wir den Schlüssel geputzt und oh mein Gott. Oh, this place is beautiful, just like a fairy tale. What? What? Ist ja doch wie Alice im Wunderland mit dem weißen Has. Is it really you? How exciting! The legend has finally come true. Aha. Was geht ab? Next Freitag habe ich bis jetzt noch keine Meetings. Smoker, ich würde dir vorschlagen, ich mache jetzt erstmal die Musik ein bisschen leiser, Entschuldigung. Ich muss gerade ein bisschen laut für euch. So. Ich würde dir vorschlagen, für nächsten Freitag einen Termin reinzutun. Den Nachmittag einfach mal besetzen, dass niemand auf die Idee kommt, dir dort noch einen Termin reinzuholen. Und dann ist hier Zelda Time, inklusive Giveaway. Und glaub mir, das willst du nicht verpassen. Niemand will das verpassen. Habt ihr gehört? Habt ihr gehört? So. Also, er denkt, jeder weiß Bescheid über dich. Aha. Hey, der Massimo, Massimo, du bist gesperrt. Also für das Giveaway nächste Woche. Oh nein, nur ein Joke. Nur ein Joke. Was zockst du da? Das heisst Ravenlock. Und es ist erst gestern rausgekommen. Also es ist auf dem Xbox Game Pass spielbar. Und von der Story her erinnert es mich ein bisschen an Alice im Wunderland. Wir sind jetzt gerade ins Fairy Tale, also in das Wunderland reingekommen. Und du siehst hier auch schon einen weißen Hase. Und ja, eben, also es nimmt irgendwie mehr Alice im Wunderland Züge an. Vor allem, wo anscheinend ja jeder über uns Bescheid weiss. Jeder. Okay, und wer bin ich? Ravenlock. Ah, das sind wir. Okay, wir sind Ravenlock. Danke für den Controller. Meine Tochter hat recht Freude gehabt. Schön, das freut mich. Immerhin. Das ist doch gut. Ich vermisse das Escape-Spiel ja schon ein bisschen, das du in letzter Zeit gespielt hast. Ja, das war cool gewesen, gell? Ja, voll. Ja, voll. Aber ja, ihr könnt selber spielen, Leute. Das ist im Xbox Game Pass. Ist im Xbox Game Pass. Und es ist echt ein cooles Spiel. Ich habe noch ein bisschen in meiner Off-Time, also Off-Stream-Zeit weitergespielt. Und es ist wirklich, wirklich fantastisch, ja. The one that will free us from the tyranny of the evil queen. Noch mehr Dings, Alice im Wunderland Referenzen, sehr schön. Savior of the realm of Dunia. Our hero! And it's unmistakable, okay? According to the legend, in time of darkness, a hero with raven hair will emerge to restore goodness in the realm. And here you are! Welcome, Ravenlock! I hope that you're ready for an adventure. Well, I do have raven hair and I love adventures. That's the spirit! So gut. A hero must train before facing the queen. Das Game geht übrigens, die Story ist nicht so lang, die geht, glaube ich, 3 Stunden, wenn man sie nicht so wie ich, wo ich immer so viel noch dazwischen schnurre. Aber die Story, wenn man sie durchspielt, geht sie etwa 3 Stunden. Inklusive alles total geht das Game an etwa 4 Stunden, hat es geheissen. Also ein wirklich mega cutes, kleines Indie-Game. Ich glaube, ab 7. Aber ja, perfekt für mich, sagen wir es mal so. Ah, Chef hat nächsten Freitag frei. Ab wann bist du online am nächsten Freitag? 14.30 Uhr, so wie gäng. So wie gäng. Muss etwas machen, aber hören zu. Vermutlich habe ich die Kontrolle wegen dem Watchtime gewonnen. Das kann ich vielleicht, ja, vielleicht. Über 200 Stunden. Massimo, Chapeau. Ich habe nur eine Krone. Ich habe keinen Hut hier, aber hier, schau. Chapeau. So. Wie sagt man? Crono? Nein, egal. Diademo? Egal. Ach, Smoker, siehst du jetzt? Siehst du jetzt? Du musst eine kleine Scheibe von Massimo abschneiden, sagt er so. So, warum schaue ich nicht mal ein bisschen um? Und du ein bisschen trainieren. Arm yourself. Okay. Ausrüsten, was ist denn das? Eine kuriose Statue. Okay. Auch nochmal eine kuriose Statue von einem Wolf. Sehr viereckig. Das bin ich. Also. Oder so ein bisschen halb. Es sieht so einfach aus wie eine menschliche Heldin oder so. Ich hätte gerne diese Axt. Darf ich die bitte haben? Haben wir da irgendwie. Nochmal eine Wolfstatue. Ah, lul. Also wir haben jetzt ganz viele kuriose Statuen. Also wir haben auch Töpfe mit Hasenohren. Oh, da ist noch ein Wolfskopf. Ich finde die Rosenbüschel. Boing, boing, boing. Da können wir anscheinend nicht gut. Okay, hier. Find the shield, find the sword. Würde ja gerne, aber ich finde so nicht. Wer bist du? So much left to do before we can open the caravan shop. The last step is the most important. I don't feel comfortable opening our doors without first having a blessing from Enid the Witch. Okay. Yes, natürlich, wir helfen dir. Take this mustard seed tea. Ew! Senfkörner-Tee! In the Mushroom Forest, okay. Was? Senfkörner-Tee? Ugh! I don't know, aber es tönt recht wüst. Ich bin mir da nicht so sicher, ob ich den würde trinken. Was bist denn du, Sichs? Hedgehog Clyde. Ah, you're Ravenlock? You, it's me. Oh, wow. What a relief. It's been such a long time since I felt that. I'm Hedgehog Hike. Clyde. Pleased to meet you, Hedgehog Clyde. Oh, ich vom Zittern. Oh, you. I couldn't help but notice that you look a bit nervous. Well, that's because me and my sister, we were just on our way to the forest. That's mushroom forest. But our caravan broke down, so we're stuck here. Oh yeah, what a shame. Wow, so what a shame. Dumm gelaufen, shit happens. Tja, gut. Since the queen came about, was the infection in the mushroom forest has only got worse. Infection, oh. Ja, natürlich helfe ich euch. Also, ihr wollt auch einen Shop? Ah, das sieht. Aha. A forest full of mushrooms. That doesn't sound so bad. Ich bin mir da nicht so sicher. Ja, ich bin der Hero. Ich habe ja schon herausgefunden, danke. Piece of Fungus. Okay. Ja, finden wir bestimmt. Don't forget to talk to my sister down. Ja, das habe ich schon. Sie hat uns Senfkörner-Tee gegeben. Irgendwie. Also, ja. Ja. Bei Chapeau nimmt mir doch den Hut und legt keinen an. Ja, darum, ich musste ihn zuerst anlegen, damit ich ihn können, sonst kann ich ihn ja nicht nehmen so, und so Chapeau so machen, weißt du? Darum muss ich zuerst einen anlegen. Ja, ich kenne ihn. Vermutlich werde ich eben nächste Woche nicht können schauen, ich bin am Strand. Tja, selber die schuld, aber ja, I feel you. Kann ich absolut nachvollziehen. Piece of Fungus. Sind nicht alles Fungi da? Kann ich nicht einfach irgendeinen nehmen? Ah, das ist die Schwester. Okay. Gut, gehen wir wieder zurück. 14:30 nächste Schritte ist eingetragen. Sehr gut. Perfekt, du machst das richtig. Ich würde mich ja gerne ausrüsten, aber ich finde irgendwie nichts. Kann ich da auch schon durch? Es sieht aus, als würde ich hier noch nicht. Oh! Fungi Pathway. Was ist das? Ah! Da kann ich üben. Okay. Was ist denn das? Ist das eine Puppe? Aber schon, oder? Sie passt irgendwie so voll nicht ins Bild. Wo sie jetzt nicht im Voxel-Style ist. Oh, ich sehe nicht mehr. Help. Was ist das für ein Ort? Training Grounds ist das. Okay. Es sieht klein aus. Appearances may be deceiving. Ich brauche Waffen, das ist korrekt, ja. Ich kann erst wieder zurückkommen, wenn ich Schild und Schwert gefunden habe. Okay, kann ich da rein? Vielleicht finde ich da Schwert und Schild. Das sieht geil aus. He? Ist es 3D? Was? Whispers? Ah ja, aber das sind Masken und sie hört flüstern. Okay, das ist sehr spannend. Hey, aber wie cool ist das gemacht? Hey? Also es sieht wirklich Hammer aus. Und mit diesen Kerzen hier. Der kann sicher zaubern. Catch my candles! Habe ich nicht vorgehabt. Oh Mann. I'm just a bit jittery. Also, er ist aus der Mask Mansion geflohen. Was zum Henker ist Mask Mansion? They made me perform all time. I hate performing. Oh no, der Arm. Oh jemine. Was gibt schöne und nicht so schöne Strände? Ja, woher gehst du überhaupt, Massimo? Du, also wegen mir musst du keine Sorgen machen. Ich bin eh nicht so Fan von Strand, muss ich ehrlich sagen. Also ab und zu bin ich schon gerne am Strand, aber nach 2, 3 Stunden wird mir einfach langweilig und dann muss ich wieder irgendetwas anderes machen. Wichtig warm oder ich kann baden. Woher gehst du, Massimo? Italien oder was hast du geplant? They just locked me in dark room, all alone. Hey, das ist ja brutal. Ich glaube, das Theater passt nicht zu mir. Ja, wahrscheinlich eher weniger. Vor allem ist das so ein Geist irgendwie. He? Mal schauen. Er schwänzelt dort so rum. Since I have been afraid of. Oh Gott. Don't touch my candles. Das sind alles, was mir noch übrig sind. Das ist voll brutal. Aber es sieht cool aus. Was ist das? Ein Note. Tweedledee. Oh no. Hat es nicht bei Alice im Wunderland auch ein Tweedledee und ein Tweedledum oder so gegeben? Irgendetwas? Tweedledee und Tweedledoo, Tweedledee, Tweedledee. Ich weiß es nicht genau. Gibt es doch aber auch nicht. Missing Painting. Okay, da ist ein Bild verloren gegangen. Hier ist ein Schwert. Aber ich darf es nicht nehmen. Vielleicht hier? Ja, mach auf. Ein Ancient Shield. Oh, es sieht aber hübsch aus. Wow. Nice. Okay, jetzt habe ich ein Schild. Das ist ein Painting, ein cooles. Was ist etwas, da steht etwas. Our future lies upon the wings of a raven. Also, das sind wir. Und den Rest können wir nicht lesen. Okay. Nice! Wow, nein. Einfach mal so 3, 4 Stunden am Strand liegen, Musik im Ohr einfach geniessen und ab und zu ein mega kühlen, herrlich. Klar, nicht jeden Urlaub, aber zwischendurch braucht es das einfach. Ich weiß nicht. Ganz ehrlich, mir wird es so schnell langweilig, wenn ich einfach am Strand muss rumliegen. Ich bin nicht geschaffen für Strandferien. Wirklich nicht. Ich muss da. Oh, das ist ein Spiegel. Ich muss da wirklich ab und zu. Also, das letzte Mal, als ich wirklich Strandferien gemacht habe, das ist jetzt etwa 6 Jahre her. Und da bin ich allein in Kroatien gewesen. Oh, allein Ferien machen ist übrigens der Burner, kann ich jedem mal empfehlen. Und dann habe ich so einen Tag lang bin ich im Dorf geblieben. Ich hatte dort schon so meine Stammbar gehabt, bin am Strand gewesen, bin fein essen. Und das ist aber so das höchste der Gefühle gewesen. Ich wirklich einen Tag konnte ich das machen und am nächsten Tag musste ich einfach in die Stadt müssen gehen. Ein bisschen Sightseeing machen, einfach ein bisschen die Schrubel rein. Sonst wird mir viel zu schnell langweilig. Ja, es ist eine winzige Tür, da können wir sicher da irgendwann mal durch. Theo, der Chef. Oh, der ist schon voll am Zittern. Was ist denn hinter dieser kleinen Tür? Everyone knows not to talk to me unless they want to trade. Okay. Er hat ganz viele Tools. Okay. Like a lockpick or a spare clock hand. How delightful. And both of those things sound useful, ja. Was hättest du denn gerne im Gegenzug? Also er ist ein Koch. Und was kann ein Koch, also auf was kann ein Koch nicht verzichten? Auf some tools? What? No! A good chef can use all sorts of tools to cook. What I need is exotic confectionery. Exotische Confiserie, okay. Something with a whiff of cheese and a delight to my taste buds. Ein käsiges Dessert. Okay, you got it. Maybe you could help me get what I need. Trading is not an easy business, so I'll give you a freebie to start out. Bring me back some exotic confectionery and I'll trade you a clock hand. Ein Lockpick haben wir bekommen. Okay. Ah, ein schönes Feuer. Nice for fireplace, das ist schon immer gut. Dann haben wir noch mehr coole Bilder. Da haben wir einen Geist. A visitor, hello! Rip the Ghost. Ah, Pip? Rip the Ghost. Das wäre so viel lustiger, wenn er Rip hat geheißen statt Pip. Aber ja, Pip ist schon okay. Would you like to learn more about mirrors? Ja, eigentlich gern. Also jedes Mal, when you encounter a new mirror, you must touch it to activate a location for fast travel. Ah. Why don't you try out? Ja, können wir. Das Spiel sieht irgendwie vertraut aus. Also, jetzt haben wir etwas zum Fast Travel abgeschlossen. Hey, im Hintergrund spiegeln sich noch mehr Bilder. Voll cool. Ein Hutständer. Was bist du? Oh, irgendein komischer, verwirrter Hase. Hä? Ah, der spielt auf dem Piano. Ach so. That's not right. That's not right. Was machst du? Ich komponiere eine Symphonie. Okay. One of my sheet music went missing. Also eines von den Notizbüchern, du hast gesagt, die Notizbücher, Notenblätter. And I have a sneaky feeling that they got sucked into that mirror, into another realm. Ui. Und was in der Mask Mansion, also dort, wo der Anger gerade ist geflohen daraus raus, wo er dort eingesperrt worden ist. In einem dunklen Raum, ganz allein. Ah, it's not open to the public. Okay. Bis im Frühling. Aber es ist Frühling. Okay, wenn wir ihm sein Notenblatt finden, dann kommen wir in die Mask Mansion. Nice. Gibt es eigentlich irgendwie eine Map oder irgendetwas? Bis jetzt habe ich noch gar nichts gefunden. Bis jetzt haben wir nicht wirklich so viele Ortschaften oder so. Das ist das Bild, das fehlt. Ist eigentlich noch etwas anderes drin? Okay, es hat schon alles mitgenommen. Schade. Das haben wir auch schon gelesen. Ich gehe einfach mal wieder raus. So. Darf morgen schon in den See baden? Hast einen Segelkurs mit der Tochter? Wow, voll cool. Ja, nice. Viel Spass wünsche ich schon mal, Massi. Was? ZG will nicht jeder an Strand. Was? Was meinst du? Es will nicht jeder Strand, die sind ja auch schon überfüllt. Aber für die Sightseeing ist auch was Tolles. Neue Orte und Städte sehen. Ja, voll, das mache ich echt gerne. Und ich gehe einfach, ganz ehrlich, am allerliebsten gehe ich halt wirklich wegen dem Essen reisen. Ich finde einfach, im Ausland gibt es so mega feines Essen. Hey, falls ihr irgendwie ein Notenblatt seht oder so, dann schreit laut bitte. He? Ja, ich gehe ja schon. Aber erst ein Schild. Ich weiß nicht, wo der Rest ist. Ah, da geht's auch nochmal. Ah, zum Glück! Ach so. Ach so, ja, fair. Das stimmt. Ich würde gerne mal so eine Lost Places Tour Ferien machen. Finde ich sehr interessant, so Zeitgeschichte anhand von einem Ort sich zu vorstellen. Ja. Oh. Seht ihr das Ding da hinten? Ja! Ich habe letztens einen mega coolen Film gesehen, wo eine in Vietnam ist, so ähnlich. Reise, ich habe ein Schwert gesehen, es steckt im Stein wie bei Artus. Oh mein Gott. Dark Sword. Yes, take it, take it, take it. Du machst eine kurze Kaffeepause. Hey, du kommst gerade zum richtigen Moment. Schau mal, was wir für ein tolles Schwert gefunden haben. You found a Dark Sword. Nice. Perfect size. Es ist ein bisschen gross für dich, aber das ist gut. Fast so gross wie mein Zelda-Schwert. Wow, wie sieht cool aus! Ah, nice! Und da hinten haben wir irgendwie noch einen Buddy oder so. Was bist du? Der sieht lustig aus. Erinnert mich an irgendetwas. Irgendwie die Art von Figur gibt es doch irgendwie immer wieder in Games. Vor allem so in Fantasy-Games, nicht? Ja, gern grosse Schwerter. Da hast du absolut recht, Nico, ja. Darf jetzt jeder verstehen, wie er will. Greetings, Traveler. Hallo. Weißt du, wenn ich dort reinkomme, in das riesige Schloss da hinten? Es haben schon ganz viel versucht, ins Schloss vor Königin reinzukommen, also das Königinnenschloss zu betreten. Aber no one have succeeded. Oh, wieso denn das? Queen Dreda has placed a powerful spell. Okay. Und das Relikt hat sie versteckt. Schlüssel. Okay. Deep in the corners of the realm. Ah, das heisst, wir dürfen es sind wahrscheinlich drei Schlüssel suchen. He? Okay, ja, wir müssen drei Beasts slayen und das Relikt, beziehungsweise eben die, also wo Schlüssel sind wahrscheinlich, müssen wir dort beim Tor, Tür kann man es ja nicht nennen, beim Tor platzieren, okay? Yes! Das klingt nach einem super coolen und lustigen Abenteuer. There may be hope in these dark times. Und wie finde ich die? Ja, wie wär's mit Suchen? The first step is, oh, the Beast and the Entity Tea Party. Hello, hello Alice in Wonderland References. Gibt ja wahnsinnig viel. End of the Clock Tower, okay. Deep within the labyrinth, okay, the third relic can be found. Okay, got it. But be warned though, there are great dangers ahead. Ach, no problemo, Mr. Golem. Ach ja, Golem, fair. Fair enough. Ah, Frauen und ihre Schwerter, ja, hey. Nichts gegen unsere Schwerter, okay? Bald gibt es übrigens ein cooles Bild von Steffi mit. Ja! Wir hatten ein Fotoshooting und ich habe endlich mal mit meinem Zelda-Schwert rumfuchteln. Es war grossartig. Boah, ich sehe cool aus. Wenn ich dann nicht gerade irgendwo stecken bleibe. Da geht es auch noch mal weiter. Okay, langsam habe ich aber echt viel Zeug, das ich machen muss. Eine riesige Katze. Komm ich da rein? Ticket window looks closed. Okay. Hallo! Was bist denn du, Siechs? Das Viech ist wieder da. Oh, Junge! Habt ihr das Labyrinth im Hintergrund gesehen? Hey, aber das sieht echt cool aus. Oh mein Gott! Das ist ja echt nice. Nein, nicht auf Discord. Aber ich kann es auf Discord posten. Aber es ist im Newsletter. Wo darf denn der Steffi ihr Schwert bestaunen? Ich kann euch das Foto geben, also den gerne noch in Discord posten, sobald es. Ah, ich hasse zwar. Ja, ich tue euch die Dings posten. Hey Massimo, was gibt's? Was für eine schöne Aussicht. Ah, indeed. Nestor. Nestor the Cat. Nestor ist ein interessanter Name für eine Katze. Sehr sophisticated. Pleased to meet you. The view of the labyrinth never gets old. Ja, ich glaube, es wird einem nie langweilig. I've always wanted to visit the greenhouse at the center of the labyrinth. Also in der Mitte vom Labyrinth hat es ein Greenhouse. Es ist gigantisch, dort hinten geht es einfach noch weiter. Are you kidding me? A fellow scientist, Ernst, ernsthaft, the botanist, invited me to his lab. Okay. Er und seine Frau haben was Plant Breeding. Also, was sie machen, die Pflanzenbreeding, Pflanzenzucht studieren. Das hat nicht geguckt, he? Ja, dann gehe ich doch besuchen. Ja, ich habe einen Plan gemacht, aber ja, nachher sind die News reingekommen vom plötzlichen Tod von Frau. Nein, gezögert. Ja, das ist verständlich, ja. Oh, what? Okay, was, wenn Ernst the Botanist selber etwas mit dem Tod zu tun hat? The rumors of monstrous creatures emerging from his lab is alarming, okay. Also, der wird ganz schön beschuldigt, der arme Mann, hä? Ganz schönes Weekend, Massimo, das wünsche ich dir auch. Bis nächsten Freitag spätestens, ich freue mich. Ah nein, du kannst ja nicht. Bis am Dienstag. Nein, geht auch nicht. Bis am Mittwoch. Dem Troy. Jetzt gehst du zu Enki. Hey, sagst mir lieben Gruß und viel Spaß, Massimo. Und ja, schöne Ferien. Ja, mach's gut, genieß es. Also, was, wenn das ganze Labyrinth auch von der Queen corrupted ist? Ja, das wäre sehr tragisch. Aber irgendjemand muss ja gegen die Queen antreten. Okay, das müssen wir. Okay, das ist aber eine komplett neue Quest schon wieder. Ich glaube, mit diesem Teil können wir. Wahrscheinlich näher. Ja, voll. Okay, oh cool. Aber ich habe so viele Sachen, die ich noch muss finden und machen, und irgendwie habe ich die Hälfte übersehen und. By the way to Labyrinth. Ja, aber ich habe doch so viele Sachen noch nicht gemacht. Aber hey, schau, ich habe endlich mich ausgerüstet. Also, ich gehe mal schnell zu den Dings, noch zum Trainingsort schauen, also zum Trainingsplatz. Er hat ja gesagt, ich soll mich ausstatten hier. Ja, ich habe Schwert und Schild. Ja, lass mich trainieren. Oh Gott, jetzt ist er plötzlich gross. Combat Realm. Ja, er ist grösser geworden, ich sehe das. Okay, Basics. Ja, logisch steht die nicht einfach still. Ich habe schon herausgefunden, wie ich rennen kann. Ja. So. Great! Spiff. Dashing, aha. Dreimal! Aha, ich habe einfach dreimal hintereinander, okay. Und dann nicht mehr. Ja, ich tue ihn attackieren. Gut. Ja, und Schild kann ich blockieren mit rechts. Nice. Gut. Hey, wie oft warst du noch? Muss ich die holen? Sag mal. Schau, sicher kurz drin, Friedi. Nice, bis dann! Was my shield stance will break if your shield bar is empty. Oh, okay, ja, das ist nicht so gut. Also. Alright, listen up. Listen up! Sense the power within you and will unlock your hidden potential. Gut, sie wird auch noch vorbei. It worked! Okay. Yes! Ist das Frost? Your skill charges over time. It will be ready to use again when the skill bar is full. Cool! Das Tab. Okay. Gut. Wonderful. Als Bombe habe ich auch noch. Die sieht cool aus. Was hat er? Oh shit, das hat er gesagt. Tab. Ah, hier. Okay. Oh Gott. Oh, Rebel Targets. Okay. Oh. Geht es wieder weg? Hilfe! Hab ich gut gemacht. Ah, jetzt ist es weg. Sehr gut. Gut, was hat er gesagt? Bombe? Ja, aber irgendwie. Ah, jetzt. Ich bin zu weit weggestanden. Ja gut, in dem Fall. Great. You can select different enemies to target for bomb attacks. Oh, there to target the two dummies. Okay. Okay, oder. Ah! Auch der, das funktioniert aber nicht. Wenn ich es auswähle. Ich kann aber die Dummies nicht anvisieren. Muss ich echt näher gehen? Ah, jetzt. Ja, wirklich müssen näher gehen. Okay. Gut, einer ist so. Und dann so. Cool. Perfekt, ja fast. Das wär's mit dem Combat Training. Juhu! Training is complete now. Piece of Fungus. Ja! Piece of Fungus. Nice! Das heisst, wir können wieder zurück. Und am Hedgehog, wie heisst er, Clyde, das Piece of Fungus geben. Sehr gut. Hä, Nico, was ist das? Was, Flex? Ja, ich habe ein piece of fungus. Look here. Yes. Alles gut. Oh, wow, what a trip! The passage for the mushroom forest is now open. Oh. Willkommen im Mushroom Forest. Er sieht trippy aus. I think I just stay here right here. Come find me whenever you want something. Okay. Boah, das ist riesig. Jesus, was sind denn das für Figuren? Sie sehen interessant aus. Was seid ihr? Are you friendly? Oder eher nicht? Können wir das einpacken? Ja, ich will es anlängen. Längen wir einfach alles an. Tachi tachi, let's go! Oh. Scheint nicht so eine gute Idee zu sein. Bist du nett? Queen Dreada. Das ist doch unsere Erzfeindin, oder nicht? Ich flexe mal ein bisschen. Ist gut, flexe mal ein bisschen, Nico. Ja, mach dem Nico Platz, er muss flexen. Let's go. Well. So, you are the chosen one. How pathetic. There's nothing that gives me more pleasure than destroying my enemies. I like watching the lights simply disappear from their eyes. Yes, it's truly a wonder how one soul can be so easily given or taken. Oh no! Sie ist einfach eine Motte. Monster Ambush! Ui, ui. Also sie können zwar nicht so viel, aber die haben ja auch hure viel Leben, so im Vergleich. He? Aber wenigstens können sie nicht wirklich angreifen. Ja, sie können nicht wirklich viel. Aber gleich. Ausser, jetzt kommen einfach mal noch random mehr dazu. I mean, sure. Kann man machen. Ich kann jetzt einfach abhauen. Sie sind dann weg. Was ist das? Ah! Was muss ich hier machen? Das ist noch mehr von diesen Dinger. Okay. Hier ist fertig. Sie verfolgen. Oh, da ist ein Tor. Ein Tor, Mann. Ein Tor. Ein Tor. Okay. Hier ist schnell plus minus fertig. Wie sie mir hinterher watscheln. Das sieht so doof aus. Okay, es geht, glaube ich, wirklich einfach um das Teil hier. Oh Gott. So. Und jetzt? Oh, jetzt ist etwas passiert. Was ist einschüchternd? Ja, ein bisschen vielleicht. Ein bisschen vielleicht. But our corruption must be stopped, ja. I should find Enid the Witch. Ah, das Tor ist auf, yay! So, jetzt kann ich auch ein bisschen flexen. Ich habe das Tor geöffnet. Da ist es. Okay, das ist sehr düster. I don't like this. Das ist noch mal so ein Viech. Bist du nett? Aber du, jetzt bist du nett, oder? Hallo? Nein, ist es nicht. Okay. Wow, sie sind alle fies. So gemein. Das ist wieder so ein Ding. Hey, die Dinger, die stehen überall. Da, die komischen Katzen mit den Flügelohren. Alles zerstören. Alles zerstören. Dort unten ist sie auch, hä? Ja, das Häusli. So herzig. Da durch. Ist noch interessant, wenn man nicht sieht, wo man herläuft. Wo es nicht Third Person ist, sondern keine Ahnung, wie nennt man das? Wie nennt man die Perspektive, wenn man nur von vor schauen kann? Ich habe noch nie so ein Game gespielt, wo ich nur von vor schauen kann, wo ich herlaufe. Also nicht nur, aber auch. Wo es nur so one-sided ist. Das ist sehr interessant. Hey Martin! Sally, wie geht's dir? Fix mal bei Steffi reinschauen. Pause vom Terrasse bauen. Du bist am Terrasse bauen. Hure geil. Ja, Cinder gefunden. Nice. Das ist schon das Teil. Hi there. Ja, schon mehrere. Can you keep an eye out for them? Ja, I'm a collector, you see. Jetzt muss ich die alle im Nachträglich noch einsammeln. Okay, interessant. Ja, wo ich habe schon ein paar gesehen. Cool. There's something you should know. A figurine is a rare beauty, and you must properly court them before they will follow you. They will not budge short of you doing a merry dance. A dance? Haut wie to dance in front of figurine to collect it? Wie bitte? Okay, ich muss tanzen. Das ist nicht wahr. I'm vibing. Ah, V steht für vibing. Okay, fair. Bist du zufrieden? Gut. Ah. Ja, I know. Gut. Da noch ein bisschen mehr Cider, genau. Was ist denn das? Ah, ist das Süssli? Sie hat drei Augen. Oh mein Gott. Ah, das Viech habe ich noch gefunden. Genau. Was bist du? A visitor. Hello there. A cauldron. Ah, das ist ein Topf. Lol. Are you also a potion maker? Ich weiß nicht so viel über Potions, aber es ist sehr nützlich. Ja, very useful. Dance, aber ja, sag mal. I just like creating potions. Das ist ja herzig. Was ist das Problem? Ah, das Problem. Ah, das Feuer. Oh no, ja. Ich habe Cinder. Look, ich habe schon ein bisschen gefunden. Vier muss ich finden, total. Okay, dann finden wir vier Cinder. Und dann können wir ihm sein Feuerchen wieder machen. Hm? Was ist denn das? Good evening. I'm a forest deity, protector of the mushroom forest. Well, I wish that we could meet under better circumstances. The queen's curse has brought my family, the forest spirits, into a deep slumber. Okay. Ja, ich kann sie aufwecken für dich. Wie mache ich das? Mit einem Special Chime. Ring this tiny bell in front of them to awaken them. Okay. Ich muss Spirits aufwecken. Okay. So much to do. Hallo Witch. Du bist auch ein Witch, Edith, oder? Enid, Enid, Enid. Sie hat echt drei Augen. Tell me, child, what are you doing in these lands? Du bist auch sicher die Edith, oder? Ah, Enid. Hedgehog Eta gesagt, ich soll dir den Senfsamen-Tee geben. Also Senfkörner-Tee. Blech. For the blessing spell to open her throat. Ah, yes, so it is. You'd like a blessing spell? Yep, bitte. Oh. Other ingredients. Da muss ich noch mehr zusammensammeln. Bring me a part of a weeping fungi. A weeping, also ein grennender Pilz. Okay. Einfach geradeaus weiterlaufen. Okay. Ist gut. Machen wir. Aber Dings brauche ich auch noch. Cinder. Finde ich da echt noch etwas? Ah, da habe ich noch einen vergessen. Was bist denn du, Sichs? Es hat sehr lustige Figürchen hier. Decker. That looks like a fine sword and shield, but perhaps it could use some extra shine. Oh, Level Up. Mit Federn. Cool. Ja, keine Ahnung, wie viel dass ich an Level-Ups mache. Also, oder ob ich die noch für etwas anderes brauche. Sind das die da hier eigentlich? Nein, das sind Münzen. Das ist nicht das Gleiche. Spannend. Okay. Aber da kommen wir nur wieder raus. He? Da haben wir ja keine Cinder oder so gefunden. Gut, dann gehen wir mal hier weiter. Ah, kann ich jetzt hier in dem Fall? Yes, I'm awake! Oh, wie cool! Okay. Spirit Child. Von denen hat es auch sicher noch mehr. Aber wir gehen mal jetzt einfach mal weiter hier. Aber also ich denke, wenn man einfach nur die Story macht, ohne die ganzen Sachen da, dann dauert das Spiel 3 Stunden. Wenn man alles probiert zu machen, dann dauert es länger. Aber ich weiss halt nicht, ob. Oh, mein Schwert ist stärker geil. Ich weiss nicht, ob man die Sachen muss machen, wo man sonst nicht weiterkommt, aber das sehen wir dann noch. Boah, es sieht sehr trippy aus. Aber cool. Ist das ein Weeping Fungi? Ja, voll. Oh, something has arrived and she looks a little green. Green? Green is my favorite color. Was bist du, ein Weeping Fungi? Ja. Ob ich gerne grün habe? Ja. Was meint der Mushroom Forest ist infested? Blech, der nicht wirklich. She hates green. Green is the best color. Green is the only color. Ih, aber es sieht schon ein bisschen hässlich aus, hä? You must agree that green is the best color. Okay. Das ist alles, was ich muss machen. Und jetzt? Hä, aber das. Und jetzt? Agree that green is the best color. Ja. Ich will den Teil von euch abschneiden oder so. Was ist, wenn ich? Aber da passiert ja gar nichts. Was ist, wenn ich Nein mache? Ah, Battle, fair. Da gibt es ein schönes Lied von Cyndi Lauper. Oh. Cyndi Lauper, Mensch. Nicht Looper. Ah, das. Ah. Ew. Ah. Oh no. Au. Oh, ich muss da mal einen Trank nehmen. Au, hey. Ah, verwirrst mich nicht, wenn ich so nahe stehe. Nice. Oh. Schnell, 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 schnell. So. Kampfsystem ist ja cool. Ja, das ist schon easy. Also für das, dass es ein kleines Game ist. Und es ist ja so ein bisschen der erste Boss, sage ich jetzt einmal. Aber dass man einfach muss disagreeen, ist auch noch fies, hä? Was ist, wenn ich grün gern habe? So ganz per Zufall habe ich im Fall grün wirklich gern. Oh Mann. Okay. A Weeping Fungi's Head. Perfekt, nehmen wir mit. Gut, kommen wir jetzt zurück zu der Hex. Oh, die leben wieder. Ui, ui. Moment, kann ich da noch weiter? Kann ich da noch runter? Oh ja, perfekt. Dann habe ich nämlich hier noch Cinder. Genau, das muss man auch mitnehmen. Das ist noch gut versteckt. Das ist noch frech. So. So, Häcksli, komm hier. Ja, ich habe einen Kopf sogar von einem Whispering. Wie heisst es? Whining? Nein. Egal. Von einem grennenden Pilz habe ich den Kopf. Ist gut. Darfst du ihn haben. So, excellent. This will do. Ah, the Weeping, genau. Ich soll ihn noch ein bisschen. Ja, ist gut. Ich habe ihn noch ein bisschen für dich. Ist gut. Also, ah, das war erst die erste Ingredient. Oh Mann. Was? Buvador de Bison. Cave. Also in einer Höhle. In Deer Lake. Was meint the Spirits lead you? Aha. Ist das etwa ein Hinweis gewesen? Kann ich da. Das ist doch auch nicht. Muss ich die da nicht glöckeln? Okay, in dem Fall nicht. Und ich glaube, genug Cinder habe ich im Fall leider auch noch nicht. Ich kann es irgendwo nachschauen. Okay, nein, ich habe noch nicht genug. Das sehen wir gar nicht. Aber der ist doch sicher irgendwo noch da. Nicht? Der Cinder. Ausser das ist wirklich noch jemand anders. Aber ja. Ah, hier! Perfekt. Das ist noch tricky. Also tricky. Das ist gut versteckt, das Zeugs. Ist nicht so totally obvious. Das finde ich noch cool. Aber ich glaube, jetzt habe ich alle. Soweit ich weiß. Yes, da, look. Yes. Here we go. Yeah. Fire is roaring! Go check out my recipes. Cool. Also Health Potions. Macht 850. Oha. Hey, ich kaufe einfach so eins. Dankeschön. Wo ich vorhin eins gebraucht habe. Gut. Da ist der Ausweg. Ah, da können wir hier glöckeln. Auch nicht. Ja, auch nicht. Aber das sind doch die Figuren, nicht? Irritiert. Ja, der Bison. Ja, aber wo ist denn der? Der Bison? Irgendwo in einer Cave hat es geheißen, aber. Oh, der ist riesig. Ich gehe hier mal. Ich glaube, hier hat man nichts gesehen. Gell? Ja, genau, das war nur hier für die Aussicht gewesen. Aber wo ist denn da? Oh, was ist denn das? Aha. Ja, jetzt sehe ich, warum es Mushroom Forest ist. Da ist ein Mushroom Spirit Dingsbums. Spirit Niece, okay. Ich suche da die Höhle. Wo ist echt die? Jetzt bin ich wieder draus. Ja, schauen wir mal, ob wir hier noch die ganzen Spirits können aufwecken können. Vielleicht bekommen wir da etwas. Yeah. Ich hoffe, hier einfach ein da jetzt noch ein paar. Genau. Yeah. The brother. Die sehen einfach alle gleich aus. Jetzt wieder zu dem Platz wieder draus. Moment. Da ist der Platz umkreisen so. Gut, sieht aber aus, als wäre hier nicht mehr. Dann gehen wir nämlich wirklich hier wieder raus. Die Musik ist irgendwie auch noch chillig. Ich finde, Musik ist immer so ein bisschen etwas vom Schwierigsten bei einem Game, wo das irgendwie einfach muss passen. Aber ein paar Sachen kann ich jetzt noch übersehen. He? Also ich denke mal, das Zeug ist alles hier irgendwo versteckt. He? Ich kann aber doch, also dann habe ich sicher das eine oder andere auch doch übersehen. Das sind ja ganz spezielle Pilzchen hier. He? Dann gehe ich nämlich da wieder rein, dann schaue ich nämlich nochmal. Komisch. Ah, hier ist so eine Figur. Also tanzen wir mal. Yeah. Cool. Da gehen wir runter. Sie tun mir fast ein bisschen leid. Irgendwie sind sie mega herzig, da die Pilze, aber sie sind so ein bisschen bekloppt. Also es sind nicht viel... Da ist nicht viel in diesem Pilzkopf drin. Da können wir auch nichts machen, okay. Wo sind denn die alle? Nephew muss ich noch. Es ist noch einer. Noch einer fehlt. Wo habe ich den übersehen? Da hinten ist der da hier rum. Ist da noch einer? Nö. Die sehen aber auch alle gleich aus. Das ist irgendwie schon ein bisschen gemein. Gut, dann gehe ich mal einfach weiter den Weg. Kann ich da eigentlich rein? Tatsächlich, ich kann sogar rein. Yes, ich würde gerne rauf ins Schlafzimmer. Ih! A wish basin. I should leave this alone. Ja, aber tanzen kann ich trotzdem. So geil. Doesn't look like any language I know. Okay, verstehen wir nicht. Gut, dann können wir da wieder raus. Hey, wer baut sich so ein Schlafzimmer? Du musst jetzt erst mal da über einen Balken, über einen schmalen balancieren, bevor man ins Bett darf und am Morgen aufstehen. Consumption of spoiled food vor allem, food linked in, was, to increased violence in Tea Party. Horrifying experiments escaping from the greenhouse. Okay. Oh. Ja, lieber nicht anlängen, weil es komisch schmeckt. Hier gehen wir runter. In die Basement. Morning Wood, genau. Okay, da ist Truhe. Eine Truhe. Was? Heals for 300. Okay. Nice. Was kannst du? This must be in the witch's cauldron. I wonder if she will use this to make the blessing spell. Ja, wahrscheinlich. Entschuldigung. So. Es ist wieder Link. Einfach alles kaputt machen. Okay, aber mehr hat sie nicht. Darum gehen wir wieder. Merci auch nicht für die Potion. Wir suchen jetzt noch die letzte Statuentruppe. Nephew. Da habe ich Cinder gefunden, genau. Wo sind echt die? Also hier sind sie ja nicht, oder? Oder geht's da noch weiter? Da geht's. Geht's noch weiter? Was? Oh mein Gott, zum Glück bin ich noch mal schauen. Was ist denn das hier? Was zum Henker? Uhuhu. Au! Da hat es viel Viecher. Ah cool, es bleibt einfach stehen. Hier, Bombe. Oh shit. Nein, das ist gut. So, here we go. Oh, es macht so Schaden. Wieso macht es mir Schaden? Was ist das? Das sieht komisch aus. Das sieht alles komisch aus. Jetzt, das ist alles voll Gegner. What the hell? I mean, ja, können wir schon machen. Das ist einfach ein bisschen gemein. Aber ja, sie greifen wenigstens nicht von Distanz aus an. Das ist noch nett. Was ist denn das jetzt wieder? Hure cool. Es ist wirklich alles mega cool, aber... Hä? Einfach ein Hirsch mit Pilz auf den Hörner. Are you the leader of the stags? Yes, I'm Idris the Mighty. Idris oder Idris? Idris wahrscheinlich. Hm? Set your purpose. Ich schaue vor Buvador, the Bison. You speak the name of a fallen beast. Oh yeah. Er ist verbannt worden im Untergrund. Wieso denn das? Das ist ein bisschen schwer zu verstehen, aber okay. Aber ich muss mit ihm reden. A part of Buvador the Bison. Perhaps there could be a way. First, I would need to know if your intentions are true. Gain the trust of my fellow stags in Deer Lake by helping them with their troubles. Bring me back an antler cap, okay? From each stag of proof of your deeds. Wow, der will aber nicht wenig, hä? Deal. Stag Assistance. Okay. Und die sind wo? Interessant. Ich habe noch keinen gefunden. Oder sind es die, die ich vorher... Was ist jetzt da aussen? Hm. Hä? Antler Cap, was ist denn das sich's? Ups. Da kommt auch schon einer anzufliegen. Sind die hier irgendwo? Hm. Ah ja, da hinten ist einer. Nice, okay, ich sehe einen. Oh. Da ist einer. Hello! Yes, genau, ich helfe dir und deinen Brüdern. It is me. Ah. Vom Husten her. I hope you have time for another request. Ja, natürlich. Purifying Powder. Purify the spores. Okay, Isaac the Stag. Ever since infestation, the dark spores have been causing me to wheeze. Could you sprinkle some of this purifying powder on the dark spores to help me breathe better? Yes, natürlich. Aber ich weiß nicht, wie die aussehen. Wie sehen die aus? Was ist die da hier? Nö. Die? Ugh. Ja, so hat es ausgesehen. Gut. Burst. So hat es ausgesehen. Ist da noch einer? Den kann ich auch noch purifyen. Nice. Oh. So, da ist noch einer. Hello, hello. Greetings, young one. News has reached me of your helpfulness around Deer Lake. Was noch? Okay, jeder Einzelne will etwas von mir. Whisper no more. Defeat 10 Whisperers. Ah ja gut, da habe ich ja schon angefangen, von dem her passt's. Bäh. Ah, da ist auch noch einer. Was will ich der von mir? Ixa, okay. Ravenlock, pleasure. Yes, ich bin dein Ally, das ist korrektemente. Also, was willst du? Larv. Ah, das sind auch die Flügelviecher. Ugh, okay. Bone Eaters. Ugh. Yes, natürlich. Natürlich werden wir alles machen. Da hat auch noch einen. Gut. Was darf ich dir gut tun? Greetings. Ah, Egon the Stag. Okay. Ja, der hat schon lange hier gelebt. Das ist schön. Our magic is simply not strong enough to fight back. Das ist sehr traurig, aber darum bin ja jetzt ich da. Ich kann auf jeden Fall helfen, yes. Mosquito Slayer. Scheiß Moskitos, natürlich. Die slay ich gern für dich. So, da haben wir noch einen. Oh. Burst. Da ist einer down. Burst. So. Oh, da geht's ja noch weiter. Ah nein, von da bin ich gekommen. Gut, okay. Jetzt sind wir eine Stunde rumgelaufen, hä? Hey, also ich glaube, wir müssen einfach so ein bisschen alles einfach down machen hier. Genau, wie sind wir gekommen? Ich mache noch mal eine Runde, dann kommt es schon gut. So. Also, einmal Runde. So, dann hier nochmal. Das da muss auch weg. Das sind da die dunklen Sporen. Ich muss von der anderen Seite, ernsthaft. Oh, da ist nochmal so ein Teil. Shaky, shaky. Let's vibe. Sehr cool. Okay, noch ein bisschen Querfeld. So. Also, der da oben, da habe ich, der, mit seiner Quest habe ich erledigt. Wunderprächtig. So. Yes, thank you. I am much less congested now. Sehr gern. Antler Crab ist ein Pilz. Okay. Fair. Irgendwo ist noch ein Bone Eater umeinander. Wo ist echt der? Bone Eater. Wo bist du? Hat jemand von euch einen Bone Eater gesehen? Wo ist das Ding? Der versteckt sich aber eben gut. Habe ich fertig gemacht? Ah, da, er will Bone Eaters, okay. Was willst denn du? Da, clear the larvae. Okay, wenigstens das habe ich fertig. Gut. Aber hey, wo ist denn der? Ich sehe nichts mehr. Whisperers habe ich auch noch nicht. Wo sind denn die? Hä? Also gross ist ja das Gebiet nicht. Wo sind denn die noch? Und hier geht es ja dann schon rein. Hä? Ich hoffe, das ist ein Bug oder so. Überall hat es Pilzli dran. Ja, genau. Jetzt sind alle wieder da. Überall hat es Pilzli dran, Pilzli dran. Darum sind alle wieder da. Ja gut, laufen wir halt rein und wieder raus. Dafür können wir unsere Quests beenden. So. Mann, aber voll dumm. Also das finde ich jetzt wirklich ein bisschen doof. Was? Ich muss von vorne anfangen? No way! Hä? Ist nicht wahr. Okay, also nein, das hat jetzt funktioniert. Okay. Bone Easter Eaters habe ich ja jetzt auch. Ah, shit. Oh, die... Shit, die verfolgen mich jetzt alle. Oh. Ach, die kämpfen. Ich bin noch nie draus gebracht. Kann ich mit dir reden? Ah, ich glaube, das sind die Quests, die ich schon gemacht habe. Okay, fair. Also gehe ich mal noch die anderen suchen, die, die ich noch nicht gemacht habe. Auf Gefahr, dass ich alles nochmal muss bekriegen muss. Ich habe gesagt, habe ich das jetzt schon gemacht? Ah, okay. Das habe ich schon gemacht. Aber das war jetzt echt ein bisschen doof gewesen, dass es mir nicht alle angezeigt hat. So. Dass ich wieder raus oder wieder rein haben müssen. Irgendwie, I don't know. Ich glaube, dem sind die Quests, muss ich noch abgeben. Genau, Bone Eaters. Mosquito Slayer. Genau, so, jetzt habe ich alle vier. He? Sehr gut. Das heisst, jetzt kann ich rein. Oh, jetzt hast du ja gemeint, ich muss alles nochmal neu machen. Überall hat es Pilzli dran, Pilzli dran, Pilzli dran. Es schiesst mir also an. Aber es sieht cool aus, Mushroom Forest. Ich finde es mega nice gemacht. Also, das Game gefällt mir optisch enorm gut, muss ich wirklich sagen. Es sieht so cool. Und mit dieser Voxel-Art finde ich richtig nice. So, ich habe alle vier Antler Caps. Here you go. Perhaps our intentions are aligned after all. Yes, ich würde gerne mehr mit dem Bison treffen. Das wäre super. Prepare yourself. Okay. Okay, wir saufen ab. Oh, er ist bunt. Okay, ich gehe mal davon aus, das wird ein Kampf. Hallo. Was? A girl? Who are you? Ravenlock. Surprising. The stag does not usually allow me any visitors. Oh. Wieso bist du hier gefangen? Ja, es ist noch nicht immer so gewesen. Bisons und Deers haben eigentlich koexistiert. Ganz friedlich über viele Jahre. Eigentlich bin ich sogar der Beschützer gewesen, okay. Aber seit der Darkness sind sie irgendwie twisted. Ah, sie haben ihn einfach in das Gefängnis eingesperrt. Hure traurig. Er hat sogar gegen fast Sorlar und Hydra müssen kämpfen und hat sich ganz übel verletzt. Ah, das ist... Oh mein Gott, das ist die Seite hier. Ist es weggesnackt? Ich mach kurz... Ah. Okay, tragic story. Definitiv, ja. Oh je. Ich gehe mal davon aus, wir müssen ihm dann helfen, oder? I need a part of you. Oh yeah, what? Ja, ich glaube, er ist nicht so happy, wenn er das hört. You are with them. Nein, eigentlich nicht. You want to hurt me, just like everyone else. Nein, eigentlich nicht. Es ist ein Böse auf uns. No! Okay, ja, das war zu erwarten gewesen. Ist das extra auf Englisch oder ist es English only? To be honest, gehe ich mal davon aus, es ist English only. Oh ja, super. Burst. Wow! Ich sehe nichts. Wo ist er? Ah, dort hinten. Burst. So, mal das Potion nehmen. Hä? Ah, da ist er. Burst. Burst. Ist der unten dran? Perfekt. Ah, nein, keine Bombe. Oh, das war knapp gewesen. Oh ja, gar nicht mehr. Okay, jetzt muss ich aufpassen. Dann mache ich weder Bomben noch irgendwie Potions oder so. Gar nichts mehr. Au. Ah, shit. Au! Das ist nicht sehr nett. Oh shit, ich bin wirklich tot. Hä? Ah, oh Gott, da habe ich nicht gesehen. Ist noch blöd, das Sichtfeld ist echt klein. Hä? Das ist noch schwierig. Weil man immer nur so. Oh. Man wird hure easy überrascht irgendwie. Shit. Ah, Gott sei Dank. Ah. Burst. Also das Blickfeld ist wirklich winzig. Oh, das ist doof, Mann. Burst. Ich bin so gut wie da, Mann. Ich will nicht sterben. Nein! Ah. Oh Gott. Ich glaube, ich bin tot. Ja, shit. Was ein Monster. Ich habe nichts dafür. Question. Okay, machen wir das nochmal. Ein bisschen besser aufpassen, hä? Yes, skippen, please. Danke. Aber eben, ich weiss im Fall ehrlich gesagt gar nicht. Es ist ein Indie-Game, von dem her glaube ich schon. Wie komme ich rüber? Da. Ja, es gibt es im Fall, glaube ich, wirklich nur auf Englisch. Ich glaube, bei Indie-Games ist es noch oft so, dass es nicht auf Deutsch ist. So. Oh. Ja, ich weiß, ich bin ein Monster. Aber eigentlich kann ich nichts dafür, weil sie alle invested. Monster Ambush, ja. So sieht es aus. Oh. Wow! Oh Gott. Kannst du mich bitte hier rauslassen? Es wird irgendwie enger. Fies. Oh. Es ist ein mühsamer Kampf. Muss ich schon sagen. Also wenn das Blickfeld so eng ist, so eingeschränkt, kann man echt nicht viel machen. Burst. Ja. Ja, vom Setting für einen Schatz, aber Englisch only ist für sie leider nichts. Oh shit. Oh! Ja. Ey. Das Spiel ist noch schwierig. Also, muss ich es wirklich gerade sagen. Das ist gar nicht so easy. Wow. Aber halt wirklich hauptsächlich, weil das Sichtfeld so eingeschränkt ist. Das ist hure mühsam. Ah, Ja. Burst. Ui, das hat mich fast erwischt. Burst. Burst. Wow. Burst. Ah. Kopf. Burst. Ja. Ja. Ah! Oh shit. No! Burst. Okay. So, jetzt ist down. Also, das muss ich wirklich sagen, das ist gar nicht so einfach. Also ich muss wirklich sagen, bis Abstand schwierig. Ah, das Horn, das ist irgendwie ein vermurkster Arm oder so. Das Schwierigste ist effektiv an diesem Kampf, dass man ein hure eingeschränktes Blickfeld hat. Krass. Oh, yes, an Hidden Potential. Ich komme ein neues Ding über, ein neues Spell. Cool, ein Spear Dash. Oh, cool. Hello. I trust you have what you need. Ja, ich habe, was ich brauche. Danke vielmals. Ja, ich würde gerne in die Zukunft zurück. Ich würde gerne in die Zukunft zurück. Ja, genau. Gut gemacht, Steffi. Ich würde gerne zurück an die Oberfläche. Danke vielmals. Oh Mann. So. Also schauen wir mal, dass uns hoffentlich die ganzen Viecher hier nicht mehr angreifen. Das wäre ganz nett. Einer hat uns gesehen. Okay. Back to the Future, wuhu! Ja, eben! Oh. Gut. Also. Jetzt kommen wir hier zurück. Aber Ding habe ich noch nicht gesehen. Also hier ist ja alles. Hier ist ja nichts gewesen. Hier ist ja nur ein Cinder gewesen, genau. Wir brauchen ja noch mal von diesen Statuen. Die habe ich ja eigentlich gesucht. Aber die finde ich nicht. Sehe ich die? Hm. Spässig. Hello, Lady. Yes, ich habe einen Teil vom Bison. Ein Horn von ihm. Fantastic. Yes! Okay. Also, ich muss das Trank selber machen. Das können wir von mir aus, ja. Das ist schon völlig okay. Alright. Okay. In dem Fall gehen wir ja, ins Haus rein. Sie sind zwar schon der Back to the Future, ja. Genau. Ab in die Basement. So, wir waren ja da hier schon mal gewesen, aber jetzt können wir den Dings brauen, der Blessing Spell. Alles mal rein. Genau, der Funkis Head. Und jetzt noch der Bison, genau. Cammy the Cauldron. Ja, also müssen wir Cammy fragen. Cammy fragen. Oh. So. Cammy, the Cauldron. I need your help. So. Here you go. Hat die Fackel Zähne? Oh Mann. So gut. Also, jetzt haben wir hier. Gut. Yes. Feuer starten. You found a blessing. Ich dachte, sie macht irgendwie ein Gebräu daraus oder so. Aber es ist einfach ein Korb mit allen Dings. Mit allen Ingredients drin. What the hell? Okay, ja, in dem Fall. Kann man machen. So, sieht das gut aus, was meinst du? Wonderful, you're a natural. Hedgehog Eda will appreciate all that you've done for her. Ja, ich hoffe so. Take the attic key. Unlock the way back to the Victorian house. Attic Key? Ist der da innen? Kann man da noch weiter rauf? Da kann man noch mal runter. Nö, da kommt man. Oder wenn sie im viktorianischen Haus? Auch schon eher. Ich meine, der führt uns zurück ins viktorianische Haus, aber in dem Fall nicht. In dem Fall laufen wir. Und eigentlich kann ich noch mit dem Spirit reden, aber irgendwie finde ich die ganzen Statuen nicht mehr. Nicht mehr. Nicht mehr. Vielleicht auf dem Zurückweg. Mal schauen. Es hat überall so Statuen, aber das sind nicht die, die wir brauchen. Wir brauchen irgendwie andere Statuen, die gleich aussehen, aber eine andere Funktion haben. Die sind es auch nicht, oder? Nö. Die auch nicht. Well, well. Die leuchten schon. Ja gut. Da sind wir auch schon gewesen. Da haben wir auch schon alles abgesucht vor allem. Ja nun. Gehen wir halt einfach wieder zurück. Hello. Ach shit. So, jetzt. Hello, ich würde gerne zurück. Yes. Cool. Das ist mega nice. I like this. Ich finde das Spiel echt toll. So, hier ist dein Präsent. Look. Yay! Bomben kann ich kaufen. Ja, sehr gerne so eine Bombe. Die sind noch teuer. Was zum Henker ist denn das? Magic Bomb. Nice. Eisbomb. Eisbomb brauche ich nicht. Eis kann ich ja selber. Poison Bomb. Ew. Oh, was ist denn das? Anti-Poison Ring. Der klingt nützlich. Den packen wir rein. Danke vielmals. Cool. Hätte ja gut vorher können brauchen können. Sag jetzt mal nichts. So, ich gehe jetzt nochmal da rein. Anscheinend komme ich jetzt hier rauf, nicht? Im viktorianischen Haus. Vibe hat es geheißen. So. Yeah, Vibe, Vibe. Oh Mann, es ist schon halbi. No, ich will noch weiterspielen. Das ist echt cool. Oh Mann. Ich muss wirklich sagen, ich habe echt Freude an diesem Spiel. Es ist echt lässig. Es macht mir echt Spaß. Aber hier komme ich nie her, oder? Victorian House. Mann. Komm bis um 5 Uhr. Nein, ich kann nicht. Aber es ist echt cool, muss ich echt sagen. Es macht Spaß. Das Haus sieht zwar ein bisschen klein aus irgendwie für einen Menschen, aber easy. Gut, ich bin ja so eine, ich muss natürlich auch immer alles machen irgendwie. Immer alle Nebenquests und so, sonst fühle ich mich irgendwie, keine Ahnung. Aber das müssen wir noch ausprobieren, Leute. Das testen wir jetzt noch aus. Ticket acquired. Ach so. Investigate. Das wäre doch das da hier, oder? Hä, aber wie macht das denn auf? Oh, da kann ich auch noch viben, schaut. Yeah. Vom Tanzen. Hey, Cat, was muss ich machen? Wie komme ich runter? Won't work unless you have a few. Ja, wie komme ich so ein Ticket über? Ich muss irgendwie ins Office reinkommen. Mit ein bisschen Gewalt geht das schon, oder? Ah, ich habe ja ein Lockpick. Nice, wir haben ja eins bekommen. Something written. Ticket booth operations. Step 1. Make sure the clocks are running on schedule. Step 2. Accept payment from the customer. Step 3. Give the funicular ticket to the customer. Bon voyage. Aha. Okay. There's a red light. This cash register won't open. Fies. Ah, ui. Looks broken. One clock is missing a clock hand. Oh Mann. Das heisst, es darf jetzt alles zuerst mal suchen, oder was? Eine Karte vom Labyrinth. Das würde actually noch Sinn machen, so eine mitzunehmen. Überzeit, Überzeit. Ja, nein, kann ich leider nicht machen. Vor allem hure schade, weil ja, ich wäre gerne noch schnell ins nächste Gebiet einfach ein bisschen schneugen, wie es aussieht. Aber no can do, leider, leider, leider no can do. Wird noch zu lang dauern, tatsächlich. Was ist das? Cliff Station, okay. Ja. So wie es aussieht, müssen wir zu viel noch selber irgendwie machen, um da effektiv weiterzukommen. Von dem her stehen wir jetzt hierher. So. Und dann verabschiede ich mich an dieser Stelle leider für heute, für diese Woche. Ah, aber es war lässig, cooles Spiel. Also es ist wirklich nice. Gibt es im Xbox Game Pass, Leute? Petition, ja genau. Jetzt im Xbox Game Pass, wenn ihr also Bock habt, um selber mal reinschauen oder sogar weiter zu spielen. Ich muss wirklich sagen, ich finde es echt cool. Also ich bin immer wieder überrascht, wie so, sag ich jetzt mal, einfache Games. So, es ist ja jetzt nicht wahnsinnig ein komplexes Game. Also, es ist so ein bisschen Puzzle, Sachen finden. Es hat ein bisschen etwas von einem Wimmelbildspiel, irgendwie, wo du immer hin und her musst säckeln. Ein paar Rätsel lösen, ein paar Gegenstände finden, ein bisschen tauschen, Monster besiegen zwischendurch, die alle ganz andere Game Mechanics haben, also Fight Mechanics haben. Ich muss echt sagen, ich finde es echt ein cooles Spiel. Aber ja, ich muss mich leider verabschieden von heute. Ich habe sehr viel Spass gehabt. Noch eine kleine Info bezüglich des Streams ab nächster Woche. Nächste Woche haben wir keinen Podcast, wie ihr wisst. Wir haben diese Woche einen gehabt, sie finden ja nur noch alle 2 Wochen statt. Nächste Woche haben wir leider Gottes aber auch keine Klemmbausteine-Stream, wir haben kein. Also genau, Klemmbaustein-Stream haben wir für 2 Wochen sogar nicht, weil wir müssen nämlich zusammenräumen, für dass wir dann an der Fantasy Basel können streamen. Und wo, ja, wenn der Fantasy Basel ist, sind wir 3 Tage dort live am Streamen. Von dem her müssen wir alles schon einpacken und darum kann der Cyril zum Beispiel vor Ort nicht mehr streamen. Die Gaming-Streams finden nach wie vor statt. Entweder der Troy oder ich. Nächste Woche bin ich ganz sicher noch dran, am Freitag. Also von dem her, entweder am Mittwoch oder am Freitag sehen wir uns dann wieder hier beim nächsten Gaming-Stream. Und denkt dran, am Freitag Zelda-Stream und es gibt ein paar coole Giveaways. Yes. Tipptopp, meine Damen und Herren, habt's gut, schönes Weekend und bis zum nächsten Freitag. Ey, auf jeden Fall, Smoker. Schön, bist du mal wieder da gewesen, hat mich echt gefreut. Es ist zwar nicht mehr ganz so krass geil Wetter wie noch am Vormittag oder über den Mittag, aber Leute, geht noch ein bisschen raus, genießt noch ein bisschen die Sonne, saugt noch ein bisschen das Vitamin 3D ein, hätte ich fast gesagt. Vitamin 3D, genau. Super, Steffi, Vitamin D. Oh, ey, Varabundo ist auch noch da. Salut. Beziehungsweise tschüss. Und ja, dann würde ich sagen, hey, cool, seid ihr da gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen und bis nächste Woche. Tschüss zusammen. Ein bisschen im Hintergrund mitlosen. Tipptopp, du machst das gut. Ciao miteinander. Merci vielmals und schönes Wochenende. Bis nächste Woche.